Was willst du nicht hören beim Abendessen mit deinen Schwiegereltern, Javi? Aha. Schmatz hast von deiner Mutter. Joso. Oh, G, was läuft? Fix etwas. Was willst du nicht hören beim Nachtessen mit deinen Schwiegereltern, Cenk? Jedenfalls, Herr Cenk, wir haben in diesem Haus auch schon Handwerker gehabt. Sie sind also nicht der erste Türk. Fabio, Schwiegereltern, was willst du nicht hören? Wir haben einen Gentest gemacht und wir müssen dir sagen, wir sind deine richtigen Eltern. Hast nix gesagt.